Abschnitt 2. ist jetzt Achter. Gregory ist aus dem Rennen. Sein Motor ist hochgegangen. Ist jetzt Siebter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Roger Ward ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Ist jetzt Siebter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Achter. Zehnter. Bist jetzt Neunter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zehnter. Bist jetzt Neunter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zehnter. Gurney.